Heute spricht man über Theater, oder? Heute spricht man über Ramlila, Sir. Okay, über Ramlila, genau, richtig. Alle haben eigene Lila. Ramlila gibt es auch noch, sehr bekannt. Also man sagt, dass Ramlila ist das größte Theater der Welt. Ja, man könnte über Ramlila sprechen, man könnte hier über Theater sprechen oder über Ram oder dann auch Vijayadashmi. Ja, das ist wirklich toll. Wer würde damit beginnen, bitte? Herzlich willkommen, Herr Shabu. Also leider war Vijayadashmi dieses Mal nur von zu Hause. Wir haben nur Digitales gefeiert, na? Oder waren Sie schon bei einem Programm? Ich habe das ja von zu Hause Digitales gefeiert. Wie war bei Ihnen? Wir waren zu Hause. Und ich denke, es ist fest und letzte Vijayadashmi, wir fahren nicht draußen. Okay, ja, leider. Leider ist das so. Ich habe einige gehört, ich habe die Feuer gehört und diese Feuerwerke habe ich auch gehört. Vielleicht einige haben das gefeiert. Ja, einige haben schon gefeiert. Und ehrlich gesagt, also ich war eigentlich im Haus, aber in der Nähe von meinem Haus wurde das auch gefeiert. Aber es gab nicht viele Menschen. Nur, ich habe beobachtet, es gab nur 20 oder 25. Das war noch, also okay, vielleicht. Und alle hatten Masken. Das war wunderbar. Ich dachte, dass wenn viele kommen, dann kommen sie auch ohne Masken. Aber Gott sei Dank, die Menschen verstehen, dass es ohne Masken gefährlich ist und sie haben auch dann ja getragen. Wunderbar. Also, ja Freunde, wer würde damit beginnen? Also, waren Sie irgendwann mal ja ein Charakter in Ramlila? Haben Sie solche Ramlilas gesehen? Als ich Kind war das eigentlich sehr großartig. In meinem Dorf, da haben wir ein Theater und dann Theater, also man könnte Theater sagen, eigentlich das war eine Halle von einer Schule und da kamen immer die Menschen, also die Dörfer waren da, Dörfler und sie waren so begeistert und dann Hanuman kommt und dann, das war wirklich wunderbar. Ich kann das nicht vergessen. Einige Male wurde mir auch angeboten, würdest du eine Rolle spielen und ich habe immer leider abgesagt. Ich war damals nicht so, ich hatte Angst vor Menschen. Jetzt nicht mehr, Gott sei Dank. Also wegen ihnen kann ich auch sprechen, jetzt vor anderen. Aber früher hatte ich immer Angst. Und ich denke, meine Freunde oder die Dörfler, sie da Rolle spielten, waren dann auch im privaten Leben auch so bewusst und mutiger. Wenn man vor anderen was sprechen könnte, dann ist man ja wirklich bewusster und dann alle hören zu und dann ist man auch ein bisschen interessanter. Ja, Gaurav, bitte. Ja, ich habe in diesem Spiel keine Rolle gespielt, aber es war regelmäßig, dass ich und mein Vater oder wir als Familie diesen Platz besuchten und dieser Platz war Ramlila Maidan. Es liegt an Chauda Rasta aber jetzt haben wir keinen Platz dort es zu spielen. Aber früher war es regelmäßig, jedes Jahr hätten wir Ramlila auf diesem Ort und das war, deswegen nennen die Leute es Ramlila Maidan. Aha, klar.
Also ist Theater wirklich so wichtig im Leben? Meinen Sie, heutzutage habe ich auch beobachtet, dass viele wollen nur, also im Fernseher Ramlila sehen. Sie besuchen nicht. Haben Sie Angst oder vielleicht, ja, die Familienmitglieder sagen auch, oh nein, da könnte man vielleicht also streiten oder es ist nicht sicher oder ich weiß nicht, warum diese Atmosphäre irgendwie geschadet wurde, aber dann so offen sind die Menschen auch nicht und die Familien wollen, nein, von zu Hause beobachten ist sicherer. Oder bei Ihnen ist das immer noch so? Nein, Herr, ich habe Ramlila auch auf Fernseher gesehen und das habe ich wirklich vor meinen Augen gesehen. Aber was passiert vor den Augen ist ganz anders. Das ist großartig. Das kann niemand auf dem Fernseher genießen. Zum Beispiel es ist auch mit Sports und solche Dinge soll man erleben und auf Fernsehen geht das gar nicht. Das kann man nie vergleichen. Okay. Immer Romanz gibt es nicht da. anders auf Theater. Okay. Romanz gibt es nicht da. Ja, oder? Ja, das Gefühl ist ganz anders. Okay. Klar. No. Hallo? Ja, Jiten. Ja, Sie sind richtig, Ramlila, das größte Theater in Indien und wir kommen auch aus Indien und es ist größte Theater, aber es ist nicht eine Geschichte of Fiction. Es ist real Geschichte und es ist die Geschichte von unserer Religion und Lord. Und alte Zeit, ich erinnere, ich war als ich war 10 Jahre alt. In diesem Zeit, normale Personen fahren nicht zum Kino und andere Platz. Wir gegen die Festival, wir fahren Ramlila oder Circus sehen. In diesem Zeit Ramlila nicht spielt in Stadium oder eine große Platz. Es ist auch spielt in Gesellschaft und gegen Tempel auch. Und es war wunderbar und es ist sehr möglich von einem Kino. Ja, das ist alles und ja, Ramlila ist sehr große Theater in Indien, aber es ist reale Geschichte, nicht Fiction-Geschichte. Okay, also Sie meinen, das war irgendwann, also seit 100 Jahren oder Jahrhunderten wird das gefeiert und in allen, also überall in Indien, besonders vielleicht in Nordindien, aber dann überall in Indien, auch im Juden Ja. vielleicht. Ich bin nicht sicher, wie großartig das im Juden gefeiert wird, aber ich bin sicher, hier in Nordindien ist das so liebevoll und dann begeistert gefeiert. Und die Familien haben immer mitgemacht, die Kinder haben also jahrelang, also ganzes Jahr darauf warten und dann auch mitmachen. Und am Ende wir fahren auch Dashera Mela und mit Family. Genau, also da endet dann Ramlila, ne? Ja. Genau. Und wir sagen, es ist die Erfolge über Dunkel. Das heißt Vijayadashmi. Genau, Vijayadashmi, genau, Vijaya. Also das heißt, Ja. man Erfolg gewinnt, über Erfolg. Ja, richtig. Okay, Frau Sharma, herzlich willkommen. Waren Sie auch irgendwann beim Ramlila eine Rolle gespielt oder einfach gesehen? Und ist Ramlila und Raslila gleich oder unterschiedlich?
Ja, bitte. Nein, ja, guten Tag. Ja, heute sprechen wir über Ramlila, nicht Raslila. Okay, es gibt Raslila Unterschied. ist von Lord Krishna ja, gespielt und Ramlila ist ein Gedicht, von dem Leben, von das Leben von dem Leben des Rama. Und das ist die ganze Geschichte von Rama. Und Ram ist ein, wie sagt man, Avatar von Vishnu. Und deswegen, alle diese Geschichte gehört zu Lord Vishnu. Ja, ich habe vielmals, wenn ich Kind war, ich ging zu meinem Dorf, wenn nicht vielmal, aber einmal in meinem Stadt und einmal ein oder dreimal in meinem Dorf das gesehen, diese Ramlila gesehen. Und dieses Spieltheater gefällt mir sehr gut. Bis heute erinnere ich, weil dieses Mal haben wir keine Ramlila gespielt wegen Corona. Aber das ist ja ein größtes Theaterspiel aus Indien. Wie Ramlila, die Epoche von Ramayan ist aus vielen Sprachen geschrieben und deswegen haben wir viele Möglichkeiten von diesem Theaterspiel auch. Dieses Theaterspiel, das Ramlila ist auf viele Sprachen, viele indische Sprachen gespielt und deswegen die lokale Bevölkerung oder die Leute verstehen diese Geschichte einfach, ganz einfach. Das ist ja ein größter Vorteil von diesem Spieltheater, dass sie verstehen alles am Abend gespielt und früher hatten wir so, dass diese alle Rollen von diesem Spieltheater Ramlila waren nur von Männern gespielt oder performiert. Heutzutage in einigen Städten performieren die Frauen auch ihre eigenen Rolle. Und es gibt ein Gruppe, ich weiß nicht die Namen, aber das ist ein Gruppe von den Frauen. Nur die Frauen performen in ganzes Ramlila. Und das ist auch ein großer Veränderung heutzutage gesehen. Und dieses Spieltheater läuft bis 10 Tage. Das beginnt von die ersten Tag von Navratra und das endet mit Dashera. Ja. Und an diesem Tag, von diesem Tag, diese Idole von Ravan, Meghnad und Kumbhakarna, diese Dämonen werden gebrannt und die Leute genießen diese alle Spiel sehr hoch. Und noch einige Besonderheit von diesem Spieltheater ist, die alle Chopais und wie diese alle Gesichter von Rama auf Chopai, auf Ramayan gesungen und deswegen verstehen die Leute alles, was ist in Büchern gelesen oder in lokaler Sprache, sie übersetzen alle Dinge und das ist ganz verstehbar. Deshalb, das ist ein Lieblingsspieltheater aus Indien. Ja, das war meine Meinung nach. Vielen lieben Dank. Ja, wirklich sehr interessant. Sie haben am Anfang gesagt, das ist Ramlila, nicht Raslila. Sie haben recht. Also Krishna und Rama sind zwei große Gottheiten Indiens, also im Hinduismus. Und die beiden haben unterschiedliche Rollen. Und wir können auch das so sehen, wenn man über Ram spricht, dann spricht man über
also etwas Ernsthaftes, seriös, gehorsam, offiziell, ja, Idol vielleicht für vielen in der Gesellschaft, ja. Wenn man über Krishna spricht, dann also ganz freshes Kind und interessant, viele Freundinnen, also bekannt bei allen vielleicht, so viele Rollen hat er auch gespielt. Da, also Ramlila und Raslila, das ja, unterscheidet man sich so. Und Sie haben das auch ja, erzählt, dass welche wichtigste Rollen gibt es da? Also Ram, Lakshman, Meghnad, Ravan, Hanuman und Sita und Kumbhakarna. Wirklich, das sind die wichtigsten Personen. Ja, und damals hatten wir keine TV und sowieso keine Handys und die Leute waren ja frei am Abend und sie konnten diese Theaterspiel hatten mit großer Freude genossen und das war ein Unterschied zwischen den Zeiten. Jetzt haben wir keine Zeit, aber damals hatten die Leute viel Zeit. Sie haben alles genießt. Das ist ja richtige Logik. Sie haben recht. Also damals hatten die Menschen viel Zeit. Es gab nicht so viele andere Möglichkeiten. Also einfach haben die Menschen dann am Abend das alles genossen. Richtig. Und Fernseher gab es auch nicht damals. Das ist ja richtige Logik. Warum das früher so, heute haben die Menschen so viele Kanäle und dann sie wollen Filme sehen, sie wollen eigene Filme machen und dann beschäftigen sich unterschiedliche Weise. Genau, richtig. Ja, und alle zusammen, die Frauen, die Kinder konnten zusammen das genießen, diese Gesichter, weil sie haben diese Ente von Sommer hat sie alles erledigt und alles war geschafft. Und jetzt in dieser Zeit haben sie genug Zeit zu genießen. Genau. Das ist ja halb die richtige Zeit für dieses Theaterspiel zu spielen. Ja, richtig. Also man hat schon alles, ja, Ernte genommen und dann hat man frei. Und früher waren meistens nur Bauer. Richtig. Okay. Ritik, hast du auch solche Erfahrungen, irgendwann Ramlila zu sehen? Solche Theater besucht oder warst du auch irgendwann Ram, Hanuman, sowas? Interessante Frage, Sir. Aber ich habe niemals als Ram, Hanuman oder Ravan gespielt. Aber als Philosophy-Lehrer habe ich vielmal Ramayana unterrichtet. Aha, gut. Ja, der interessante Punkt ist, dass irgendwann ich unterrichte besonders Ramayana und auf Philosophy, es wird so gesagt, Padma Puran. So, Padma Puran ist die Name von Ramayana in Janismus und jedes Mal finde ich eine neue Ansicht und neue interessante Informationen auch. Ich habe vielmal studiert und vielmal gesehen, vielmal unterrichtet. Aber ich denke so, wenn ich als Ram sehe, befinde ich mich so, warum Ram ist ein netter oder toller Mann? Warum? So, und was ist der Unterschied zwischen ein normale Person und ein toller Mann? So, sie kämpfen gegen die Probleme, sie bereiten viele Schwierigkeiten, trotzdem geben sie nie auf. Wenn sie über Ram sprechen, dann finden sie so, auf Hindi kann man so sagen, कि सुबह राज्याभिषेक से पहले उनको राजा बनना था,
लेकिन पिछली रात को उनके लिए वनवास जाने का आदेश दे दिया. Das war nicht so einfach, Sir. Unsere meine Mutter und mein Vater hat nicht so niemals gesagt, dass Ritik am Morgen musst du draußen gehen und du kannst nicht bis 14 Jahren zu Hause kommen. Es hat nicht mit mir passiert, niemals. Aber er hat viel Geduld und er akzeptiert. So einfach. Und dann am Morgen ging er zur Banawat oder Wald. Ohne Fragen. Und wenn Sie nachdenken, finden Sie, er hat eine Frau auch. Und wenn Sie über Wald sprechen, das Wald ist nicht so einfach. Es gibt verschiedene Schwierigkeiten. Und wir denken so, es gibt viele Baum und oft und Gemüse, das ist nicht so einfach. Wenn wir im Wald gehen, dann befinden wir viele Schwierigkeiten. वहाँ पे बहुत सारे कीड़े मकोड़े शेर हाथी घोड़े. Wir könnten nicht vorstellen. Risiko gibt es ja immer und überall. Ja, und dann bekommt er viele zahlreiche Probleme. Beispielsweise es gab so viele Rakshas oder schlechte Personen und er muss dagegen kämpfen. Und Oder sterben. Genau. Ich denke so, es sollte nicht hier viel sprechen, aber in Zusammenfassung könnte ich so sagen. Und wenn er zurückkam, dann es gab auch eine sehr schlechte Situation bei ihm. धोबी ने कह दिया कि जब राजा की पत्नी घर में आ सकती है इतने वनवास रह करके, लेकिन मेरी पत्नी नहीं आ सकती. So when er so gehört hat, dann er hat auch eine जो komplizierte Entscheidungen getroffen, dass ich kann nicht mehr mit meiner Frau wohnen. फिर उसके बाद वनवास दे दिया अपनी पत्नी को. So das war so kompliziert. Genau, ja. Einfach kann man das auch nicht verstehen und dann beschimpft man auch Ram. Ram war ein böser Mann oder sowas. Wird das auch? Ja, Gaurav. Sie haben hier nicht recht. Und vielleicht Ritik hat auch diese heiligen Bücher nicht richtigerweise gelesen. Deswegen ist ein bisschen hier falsch. Und was passiert war, lass mich erzählen, was Wahrheit war. Und was passiert war, nicht, dass Rama, du hast teilweise recht, dass Rama soll ihre Königreich vor einem Tag verlieren und zur Wahl gehen. Aber das war nicht nur zur Wahl, aber dadurch hat er mit seinem Vater gesprochen, dass für die nächsten 14 Jahre will ich keine Staat hintreten. Dadurch hat er nicht die Staat Sugriv reintrat und dadurch hat er auch nicht in Lanka hat er Lanka hingetrotten. Zum Beispiel, ich spreche etwas falsch hier. Die Grammatik weiß Ja, danke. Sie sollten so lesen und verstehen auch. Eigentlich, ja, ich habe das vielmal gelesen. Nein, eigentlich. Bitte Moment. Ja, eigentlich, wenn Sie über eine Geschichte lesen oder hören, dann Sie könnten nicht so gleiche lesen, hören und verstehen zuerst.
und Es ist okay, lass. Eine Moment, nur 30 Sekunden, dann Sie könnten viel und viel sprechen. Okay? Okay? Bitte. Ja, zuerst, Sie sollten so verstehen, es gibt verschiedene Ramayana, nicht nur ein Valmiki Ramayana, okay? Und Janisch muss Ramayana, Sie wissen nicht, doch ist weiß schon, Jain Ramayana und Hindu Ramayana beide sind sehr unterschiedlich. Sehr. Nach Hindu Ramayana, Sie vermutlich, das ist auch eine Überraschung für Sie, aber nicht für mich. Nach Hinduismus, Lakshman hat, nach Hinduismus, Ram hat Ravan getötet. Aber nach Jainismus, Lakshman hat Ravan getötet. Warum? Weil Lakshman war Narayan und Ravana war Narayan und Lakshman war Priti Narayan. So nach Regeln, es gibt auch eine verschiedene Regeln. Narayan ही हमेशा प्रति नारायण को मारता है. Sie wissen nicht philosophy. Sie haben nicht nur gehört. Sie haben nur gehört. Deswegen sagen Sie so. Okay, Aber das ist nicht so. könnte sein. Also, Okay. Okay. Ja, Gaurav, Dann jetzt du bist dran. Jainismus, Jetzt. Ramayana ist ganz anders. Ja. So, und es gibt verschiedene Ramayana, nicht nur Ramayana, Mahabharat. Ich habe auch so gelesen, es gibt mehr als 100 Ramayana. 100. Und jeder Dichter hat eine Ansicht gegeben und sie alle haben nach einige Meinungen geschrieben. So, aber das ist so. Also das sind Aber सार ये है कि हम सीखते क्या हैं. Was lernen wir daraus? So, wir sollten Charakter lernen. okay. We had Ram mit dieser Probleme überwinden oder gelöst. Hat so. Okay, gut. Und wie hat gedacht? So, das ist sehr wichtig. Alles klar. Danke, sir. Vielleicht, das war ein 30 Sekunden in eine andere Zeiträume und wir waren nicht auf diesem Planet, aber okay. Okay, jetzt sind Sie dran. Ja, Gaurav, bitte schon. Okay. Und die zweite Dinge, die du erzählt hast, vielleicht, das war auch ein Teil von Jainismus, aber in der ersten Zeitraum, in dieser Zeit, wenn Rama und Sita gelebt hatten, es war nicht mit Rama, die Sita verloren hat. Und Rama hat Sita gebetet, dass jetzt hat eine Person gesagt, dass du bist nicht rein. Und du musst zurück diese Feuerprüfung geben. Und Sita hat gesagt, dass wenn du es gesehen habe, dass ich habe diese Feuerprüfung bestanden, dann mache ich es nicht weiter. Es zeigt, dass die Frauen halt gleiche Stelle haben in unserer Gesellschaft. Und dadurch hat Sita eine Entscheidung getroffen, dass ich will mit einer Person bleiben, die an mir glauben kann. Das war auch ein Hinweis. Und in dieser Zeit waren Frauen gleich wie Männer. Zum Beispiel Swayamvar. Swayamvar existiert jetzt nicht. Aber in diesem Zeitraum konnte die Frauen eine Person nicht akzeptieren, weil wie großmütig ist oder wie stark ist. Die Frauen hat das Recht, eine Person zu akzeptieren oder verneinen. Und Swayamvar war auch von dieser Zeit. Und in Ramayana können wir auch sehen, dass Sita hat eine Entscheidung getroffen, dass sie will nicht mehr Ram wohnen und dadurch hat sie die Erde gerufen, dass ich will mit Erde gehen.
Rama, Entschuldigung. right? Ja. Entschuldigung, oder? Sie können zuerst das Ja zum Ende nehmen und dann ich weiter sprechen. Okay. Es gibt viele Leute auch, die wollen sprechen. Ja, ja. Dann vielleicht, ich spreche am Ende. Ich will die anderen haben. Ja, also, ja, Frau Sharma, जी, bitte. Das, Also, Herr Seni, wir diskutieren über Ramlila Spieltheater. Ja, und die Leben, wenn diskutieren wir das ganze Leben von Rama, es braucht viel Zeit. Sollten wir das jetzt vermeiden? An anderen Tagen können wir das wir können ja ein nach dem anderen nehmen. Ja, bitte. Ja, aber die Entscheidung waren von Rama genommen, waren wir als ein König genommen, nicht wie ein Mann von Sita. Das ist ja ein großer Unterschied. Es war ihr Leben als ein Ideal, was sagt man, Adarsh Raja. Ja. Das hatte uns geschaut, dass wie sollte ein Adarsh Raja König sein. Und das war eine ganz private Entscheidung, dass er sollte ihre Frau wie Sita war zurück zum Wald geschickt und wie alle Dinge passiert. Aber das ist eine andere Entscheidung. Er hat hauptsächlicherweise Gedanken, dass ich sollte jetzt meine Bevölkerung satisfied. Das ist was sagt man auf Deutsch? Ja, das war ein besonderes Entscheidung. Hier können wir nicht zum Ergebnis erreichen, dass er war nett oder er war böse oder wieso. Und das war nur ein Gesicht von Rama und andere Meinungen, viele Gedanken sind da und es gibt viele Kritik von Ramayana. Wenn wir alle diese Kritik lesen, dann können wir etwas verstehen. Genau. Und Sie selbst, also hier haben wir ja auch erwähnt, es gibt viele Ramayanas, okay, das könnte erstens, das ist wichtig und wenn wir über Ramayana sprechen, über Ram sprechen, dann haben wir vielleicht ein bestimmtes Buch gelesen, aber die anderen sind immer geblieben, ja, wir sollten vielleicht das und dann nur können wir wie eine Autorität sagen. Das war erstens. Und dann zweitens, in dieser Zeit, im Laufe der Zeit wird auch ja alles ändern. In dieser Zeit war etwas richtig, das könnte heute Unrecht sein. Das müssen wir auch. Also wenn man, was gestern richtig war, also das bedeutet nicht heute auch das Gleiche richtig bleibt. Man könnte unterschiedliche Perspektive haben und im Laufe der Zeit wird alles eigentlich geändert. Das ist auch. Und wie Sie, Frau Sharma, gesagt haben, als König wurde die Entscheidung getroffen, nicht als normaler Mensch. Ja, Shubham, bitte. Ja, hallo, guten Morgen an alle. Heutiges Thema ist sehr interessant und habe ich alles gehört und wieder auf dem Google Page spielt noch eine Ramlila. Aber das Ramlila ist ein wichtiges Ereignis und er wird in der Erinnerung vom Gott Ram gefeiert und Ramlila heißt die Ram-Stücke, alle die Ereignisse vom Leben des Ram. Und aber ich kann das nicht genau sagen, ob es eine Epoche oder Epik oder Lyrik oder eine Dramatik ist. Kann nicht sein. In der Dramatik gibt es
viele wichtige Dialoge in der Lyrik gibt es viele literarische oder Lyrik, aber und die Märchen eine neue Teile des Gattung in der Märchenform gibt es, die alle mächtige und kräftige Leute, die haben etwas zu tun mit Magie, aber in Ramayana gibt es alles. Wir können nicht umfassen in einem Teil des Lyrik, aber wir können nicht sagen, dass das Ramayana ist das höchste Gattung der Hinduismus Literatur. Hinduism Literatur. Genau. Jetzt komme ich zurück zu unseren heutigen Thema. Das Ramlila erinnert uns an die Schlacht zwischen Rama und Ravana und besteht aus einer Reihe von Dialogen zwischen Göttern und Weisen, wie zum Beispiel Guru Vasishtha, Guru so und die alle gläubigen Personen. Aber die gute Sache, die Ramlila, die Ramlila bringt die alle gesamte Bevölkerung zusammen, ohne Unterschiede von Kasten, Religionen und Alter. Es bedeutet, alle Leute, alle gesamte Bevölkerung kommen zusammen und machen mit in dieser. Manche Leute oder die Ramlila oder Ramstück wird normalerweise oder sehr bekannt in nur Nordindien gefeiert, aber bei uns in Maharashtra gibt es nicht so. Wir in Maharashtra feiern keine Bildnisse von Ravana. Wir haben solche nicht, aber wir haben nur gehört und letztes Mal war ich in Chandigarh und habe ich diese Ramlila gesehen und dort waren viele Leute verschiedene traditionelle Masken, Kostümen getragen und einige von ihnen spielt eine Rolle als Rama und einige von als Ravana und Vibhishana und viele mächtige Waffen waren auch da. Das fand ich auch sehr sympathisch. Das war sehr interessant, sehr neues für mich. Und wieder Ram-Spiel. Es ist Ram-Spiel, eine Aufführung. Und es ist Ramayana oder die alle, wir können in der Ramayana oder Ramlila alle die Reihe von Szenen und Lieder und Erzählungen oder Dialoge zwischen Rama und Ravana gesehen oder sehen. Das ist nur ein Fest, aber momentan wir können nicht es umfassen oder richtig sagen, was ist eigentlich das Ramayana ist. Es kann nicht Dramatik, Lyrik oder Epok sein, nach meiner Meinung. Okay, also Okay, vielen Dank. Ja, sehr schön, vielen lieben Dank Ihnen auch. Okay, also das ist eigentlich ein Epoch und dann braucht viel Zeit, da haben Sie auch recht. Vielleicht könnten wir irgendwann für 10 Tage nur darüber, also ein nach dem anderen sprechen und dann verstehen wir vielleicht besser. Okay, klar. Das wäre besser. Für 10 Tage. Ja. Okay. Ja. Nein, wirklich. Also es gibt so viele dann interessante Stücke und Dialoge vielleicht und dann könnte man über diese bestimmte Dialoge auch reden. Und dann sehen wir auch, wie liebevoll diese Brüder Ram, Lakshmana, Bharat und die alle, sie zeigen ihre... Über eigenen Rolle spielen. Zum Beispiel, ich kann über Sita etwas sprechen und die eigenen Rolle können wir teilen. Und das wäre toll. Ja, eine Person spricht nur über Bharat. Wie denkt er und alles, was man sprechen könnte über Bharat. Und dann eine Person spricht nur über Hanuman
wie die ganze Zeit von Anfang an Rolle von Hanuman war. Das wäre sehr, sehr interessant vielleicht. Ja, vielen lieben Dank. Das machen wir irgendwann. So. Okay, Vidhi, würden Sie auch darüber was sagen? Ja, guten Tag an alle. Bitte schön. Ramlila ist unbedingt das größte Theater der Welt und ich vermisse das Ramlila sehr hier in Pune, weil wir, wie Shubham hat schon gesagt, dass wir haben keine Feier für Dashera oder Ramlila hier. Und ja, und die Großartigkeit von einer Bühne. Wir können das nicht im Fernsehen erleben und wir müssen diese Folk-Traditionen auch schützen. Heutzutage wir haben viele Gruppen die als Nukkar genannt sind und sie organisieren viele kleine Bühnen oder viele kleine Schauspieler auf der Straße. Und wieder haben die Leute Interesse darauf und wir müssen solche Dinge zu unseren Kindern und zu unseren Kindern und auch die kommenden Generationen weitergeben, weil die sind unsere Traditionen. Und ich fühle, das ist sehr, sehr wichtig, um unsere Traditionen zu schützen. Also das muss ich etwas machen dafür. Ja, das ist alles von meiner Seite. Ja, vielen lieben Dank. Ja, Vidhi, gerade wenn wir jetzt sprechen, dann träume ich davon, dass vielleicht irgendwann können wir so schaffen, 10 Tage nur, also über Ramlila, dann kann man vielleicht einige Stücke spielen oder Lesungen haben und dann diskutieren wir unter uns auf Deutsch. Das wäre wirklich toll. Und dann nächste 10 Tage für Mahabharat und dann solche Stücke werden auch gespielt und wir reden, unterschiedliche Lesungen haben wir dafür auch extra. Und vielleicht dann noch 10 Tage für andere Sachen. Es gibt so viele. Na? Das ist eine sehr gute Idee, Sir. Ein Monat. Ich will über Lakshmans Frau sprechen. Oh mein Gott. Ah, sehr schön. Urmila, wie heißt sie? Urmila heißt sie vielleicht? Ja, Urmila. Oh mein Gott. Ja, sie ist, man verpasst diese kleine Charakter in einer großen Epoche oder ein Gedicht oder eine Geschichte wie Ramayana, eine längere Geschichte wie Ramayana. So, also ich will über Lakshmans Frau sprechen. Ja, sehr interessant, sehr gut. Okay, dann lade ich Ihnen vielleicht irgendwann ein. Sie sollten nach Rajasthan kommen oder wir kommen nach Pune, wenn Sie sowas planen. Sehr schön. Ja, herzlichen Willkommen. Immer. Wenn Sie wollen, dann herzlichen Willkommen nach Pune. Dann brauchen wir einen Monat. Ja, Frau Sharma. Ja, nach Dezember vielleicht die was Aufgangspaare wird Okay, gelesen. ich weiß nicht, ja, muss man ja noch planen. Weggehen. Okay. Ja, Shubham, sie hat gesagt, dass sie finden keine Ramlila Spieltheater in Maharashtra. Aber dann haben diesen Start. Aber ich habe auch vor meinem Heirat-Hochzeit habe ich für 20 Jahren in Mumbai gewohnt und haben wir da habe ich auch da auch in Mumbai das Spieltheater gesehen. Nicht auf Marathi, aber in anderer Sprache habe ich das gesehen. Und Sie können das auf Marathi auch, Sie können durch einige Filme sehen. Das ist auch möglich, wenn Sie sehen wollen oder genießen wollen.
Ja, das Stück ist kann sein, means Sie haben vielleicht ein Stück von Ramayana gesehen haben, aber es ist nicht normal bei uns, dass wir irgendeine Bildnis von Ravana und wir in der an der 10. Tag von Dashera wird जो यूबलिस ist das nicht. Bildnis gefeiert. Ja, das ist ja, nicht. das ist ja weniger als andere Staaten, aber in Nordindien, ja, feiern wir diese Feste, ja, mit so. Ja, in allen Gassen und Straßen und so begeistert und überall man hat zu sehen. Ich Genau. habe mit Kindern dieses Spiel, ein Stück von diesem Spiel, dieses Ramlila Spiel gespielt und das war eine große Freude für mich. Ich habe das viel genossen in meiner Gesellschaft, habe ich in meinem Society, habe Okay. ich mit Kindern das gespielt. Aha. Also haben Sie auch keine Rolle gespielt? Nein, die alle Kinder. Kinder. Ich war wie ein Kind. Ah, wunderbar. Ja. Okay. Ja, noch Freunde, würde jemand noch darüber sprechen oder bestimmte Rolle vielleicht Sie mögen? Ritik, sagst du was? Oder Gaurav? Ja, Sir. Ja, Gaurav. Ja. Zuerst Ritik, danke. Okay, danke. Normalerweise viele Menschen werden viele Fragen gestellt, aber einmal jemanden hat mir so gefragt auf Hindi कि ये लव मैरिज और अरेंज मैरिज का कॉन्सेप्ट कहाँ से आया. Wir verstehen so einfach im Vergangenheit Arranged Marriage war so bekannt, aber woraus kommt Love Marriage? So, ich habe gedacht, aber ich habe damals keine bestimmte Antwortung bekommen. Aber nach vieler Zeit habe ich so erlebt, ich habe in Ramayana irgendwo gelesen, auf Hindi Love Marriage, es wird so gesagt, Gandharva Vivah. So, Ravan und Lakshman, sie hatten viele Frauen und es gibt eine bestimmte Geschichte auch, die Ravan war sehr heilige Person auch. Er war guter Mann, aber dann so wir verstehen कि उसने सीता का किडनैप किया सो एंड सो. लेकिन वहां पर आया कि रावण ने एक साथ 6000 कन्याओं को देखा और 6000 कन्याओं ने उस पर मोहित होकर के उससे विवाह कर लिया. Okay, also Janismus meinst du vielleicht? Ja. Das ist dann nochmals unterschiedlich. Okay, vielleicht in anderen Büchern ist das anders. Ja, aber Ja, bitte. Nein. In Hinduismus ist auch so. Ich habe, ich meine, in Hinduismus auch, Ravan hat viele Frauen, nicht nur ein. Verstehst du? Damals? Ja, vielleicht. Ja, viele. Ja. Aber Ja, doch. Ja, sure. Das kann sein, viele König König, ja. hatten viele Frauen. Das war normal. ja, Ganz normal. bei Ganz genau. Ja. So. Ritik, das war eine andere Zeitraum. Und wir können jetzt vergleichen. Noch können wir das vergleichen, weder können wir uns das vorstellen. Vielleicht deswegen darüber zu sprechen, wäre nicht recht. Und ja, ich wollte sagen, dass, wie du gesagt hast, je mehrere Personen, desto mehrere Perspektiven von Ramayana. Es ist ein heiliges Bücher und eine heilige Geschichte. Und
vielleicht niemand von uns hat in diesem Zeitraum gelebt. Und deswegen dadurch können wir nicht richtigerweise sprechen. Wir können nur unsere Perspektive erwähnen. Und vielleicht dadurch können wir mit uns kämpfen, aber ja, sicherlich können wir nicht sagen. Und ich finde, meiner Erachtens ist Ramayana eine Versammlung von vielen Perspektiven. Zum Beispiel, wie Frauen in dieser Zeit erlebt hatten und was Offenheit ist und was soll man machen. Und vielleicht Frau Sharma ist der Meinung, dass Ram zeigt, wie Königen benehmen hätten. Aber ich bin der Ansicht, dass Ramayana und Rama zeigt, wie ein Mensch benehmen soll. Und ich war auch plötzlich überrascht, weil nur die guten Männer können es sagen. Das was ihre Weisheit ist und was sie schlecht gemacht hat. Zum Beispiel, nur Rama könnte es zeigen, dass, wie ich es gelesen habe, dass er hat auch etwas Falsches gemacht und mit Sita hat er nicht richtigerweise beurteilt. Und es ist ein Zeichen von guten Männern, dass sie können ihre Fehler akzeptieren und es zeigen, dass ja, ich habe es falsch gemacht und das soll nicht gemacht werden. Was Rama hat gemacht und wie Rama hat, nicht was man soll machen. Es ist nicht gut. Man soll seine Frau vertrauen. Es ist eine Beziehung, die an Vertrauen hat. Frau Sharma, würden Sie über Sita was sagen? Ihre Perspektive? Entschuldigen Sie, haben Sie Herr Sabu, Sie haben unser Thema etwas ändert. Wir haben nicht genau über Ramayana gesprochen, aber heutiges Thema ist Ram Lila, Stücke des Ramayans. Es bedeutet nicht eigentlich genau über Ramayana sein, aber etwas über falsches Ramayana auch sein oder komisches Stück auch sein. Bei uns, wir haben viele, oder ich habe persönlich viele falsches Ramayana-Stücke auch gesehen auf YouTube. Es gibt so viele komische Serien auch über Urmila. Der Titel lautet, wollt ihr wissen, was die Urmila gemacht hat in der Erinnerung an Lakshmana, wie lange? Ja, Shubham, Entschuldigung. Das ist die falsche Stücke auch sind da. Shubham. Wir heute sprechen nur Stücke des Ramayana, nicht genau über Ramayana-Charakter. Ja, aber Shubham, Entschuldigung. Lass mich sagen, dass einige Wörter bedeutet etwas anderes für dich und etwas anderes für mich. Für mich, Ram Lila ist eine Kombination von zwei Wörtern. Ram und Lila. Und Lila bedeutet, was Rama auf der Erde gemacht hat. Und es bedeutet von der Geburt, wenn Rama geboren war, bis Ram ihr Leben gegeben hat. Zum Beispiel tot war. Ram Lila bedeutet Lila von Rama. Für mich. Aber für dich kann es ganz anders. Ja, kann das sein. Das können wir unterschiedlich verstehen. Ja, das ist auch möglich. Und Bei uns haben wir modern Ram und modern Sita. Nein, Entschuldigung, nein. Dann landen Sie falsch. Also Shubham, es gibt auch Ram Lila, ein moderner Film, aber darüber sprechen wir nicht. Also es gibt vielleicht jemand hat etwas Falsches gemacht und dann das als Ram Lila bezeichnet. Das ist nicht eigentlich unser Thema. Unser Thema bedeutet, was in Büchern, also in heiligen Büchern und dann es könnte sein, dass es gibt unterschiedliche Bücher. Sie haben vielleicht ein anderes Buch gelesen, das ist schon okay, aber das Thema meinte Ram und ihr Leben. Egal nach welchem Buch, aber nicht modernes Buch. Ja? Okay. Ja, also ansonsten wird das alles auseinander, ne?
Ansonsten wird alles. Ansonsten, ja. Das ist ganz normal. Hier haben wir verschiedene Meinungen, weil Ramayana ein heiligen Epos war. Und deswegen habe ich gesprochen, je mehrere Personen, desto verschiedene Perspektiven. Ja, das ist ganz einfach. Darüber sprechen. Ja. Kann ich am Ende nur einen Satz wollte ich sprechen, dann können Sie das beenden. Bitte. Ja. Ich habe, gerade habe ich das ganze Buch von Tulsidas Ramayana jetzt im letzten Monat habe ich gelesen und ich habe vielmals das Buch gelesen, aber mit Läufe der Zeit, wenn ich jetzt lese, kann ich viele Dinge besser verstehen. Was ist richtig, was ist falsch, das ist ganz anders. Wir können darüber entscheiden. Unsere Meinungen sind nicht richtig, immer. Aber wenn wir von anderer Perspektive, wenn ich wie eine Frau lesen etwas, dann kann ich das fühlen, dass ja Ram hat nicht so gut gemacht mit Sita. Aber das ist, wir sollten mit aller Perspektive das lesen und Ram und Sita, Lakshman, die alle waren nicht wie ein normaler Mensch geboren. Sie waren die Avataras von vielen anderen was sagt man, Gottheiten, ja. Und die hatten ihre Rolle gespielt. Das war so. Das ist am Anfang geschrieben. In jeder Ramayana, dass sie hatten nur die Rolle gespielt. Und deshalb, wir als ein normaler Mensch sehen ihnen wie ein Mensch. Aber sie waren nicht wie Menschheit alle Rolle gespielt. Sie waren göttliche Deities oder ja, sie hatten ihre Geburt für die Dämonen genommen und diese Rolle hatten sie für diese Dämonen schon zu töten gespielt. Und das war ein Zweck oder Ziel, Zweck hinter dieser Avatar. Und das ist ja deshalb die verschiedene Autor oder es gibt keine Autorin nach meiner Meinung. Ja, es gibt oder nicht. Alle Autoren haben ihre Meinungen und Gedanken geschrieben. Wir können alle lesen und dann können wir brauchen Tiefgedanken darüber. Natürlich. Ja. Natürlich, also jemand hat auch am Anfang gesagt, dass es gibt so viele Interpretationen, was wir eigentlich verstanden haben. Es könnte sein, dass wir einige Bücher, einige Interpretationen von anderen lesen und dann schreiben wir unsere eigene Interpretation. Das ist ja auch möglich. Also Freunde, Sie haben ja wunderbar darüber gesprochen und vielleicht könnten wir irgendwann das Buch lesen oder unsere Meinungen haben und dann vielleicht können wir auch unsere Meinungen ändern. Ja, also bitte nehmen Sie nicht persönlich, wenn Sie ein bisschen verletzt fühlen. Wir treffen natürlich immer wieder und mit einem anderen Thema. Dankeschön und bis morgen. Auf Wiederhören. Wiederhören. Ja,